Folgender Kommentar gab es auf mein Fastzyklon-Video. Ich habe das Video unten verlinkt. Ich kann mir schon denken, was passiert, aber lass es uns doch gemeinsam ausfinden. Das hat ja ganz schöne Dellen verursacht, aber auch dafür habe ich bereits eine kostengünstige, einfache Lösung. Abonniert meinen Kanal Johnny Schraubt und seid bereits auf die nächsten Videos gespannt. Vielen Dank für den Kommentar und bis bald.